Howdy. Haben Sie sich jemals gefragt, wieso wir Pferdemädchen immer so lange beschäftigt sind? Ja, ich frage mich auch jedes Mal aufs Neue. Grund Nummer 1: Die huere Viecher sind einfach immer dreckig. Dann kommen noch die Täpen dran. Es gibt noch so etwas wie Hufschuhe. Größte Tierquälerei des Lebens. Was ist wohl in meinem AirPod? Ja, genau, mein eigener Podcast. Ganz lang Schritt, dann noch ein bisschen traben, chillig galoppieren. Wieso tönt es, als wären Hufschuhe abgefallen? Oh. Ich weiss, wieso es so tönt hat, weil actually ein Hufschuh fehlt. Oh, zur Hölle habe ich diesen huere Hufschuh. Yeah, voilà! Muss ich einfach wieder rauf. Ich bin wieder oben. Okay, jetzt sind wir da gleich wieder daheim. Nach einer Stunde. Handtasche-Check. So, das hure Zeug musst du auch wieder runterholen. Und jetzt ist nur noch eine Frage von 2 Stunden, bis ich selber ready bin und nicht nach Scheiße stinkt.